Jeffrey Walker ist ein australischer Schauspieler und Regisseur. Leben Walker wurde als Mittleres von drei Kindern in Melbourne geboren. Seine ältere Schwester Donna ist Kostümdesignerin, zudem hat er noch einen jüngeren Bruder. Er wuchs in Bentley im australischen Bundesstaat Victoria auf. Im Alter von sieben Jahren begann Walker seine Schauspielkarriere. Hauptsächlich war er in Jugendserien zu sehen. Seine bekanntesten Hauptrollen sind die des Brad Bates in Ocean Girl und die des Wayne Wilson in Wayne Wilson mittendrin und voll daneben. 1997 wurde er für diese Rolle mit einem Young Actors Award der vom Australian Film Institute vergeben wurde ausgezeichnet. Bereits im Teenager-Alter wollte Walker einen Beruf hinter der Kamera erlernen. Zunächst wollte er Kameramann werden entschied sich aber nach Probearbeiten gegen diesen Beruf und für das Regie führen. Sein mit 15 Jahren gedrehter Kurzfilm Die Party Animals bestärkte seinen Wunsch nur noch mehr. Nach seinem Schulabschluss am Sandringham College bekam er von der Jonathan M. Schiff Productions Pty Ltd. mit der er zuvor auch schon bei Ocean Girl und Thunderstone die Rückkehr der Tiere zusammengearbeitet hatte. Ein Praktikum in Produktion und Regie führen angeboten. Nachdem er dort ein anderthalbjähriges Praktikum absolviert hatte entschloss er sich bei der Fernsehserie Nachbarn um ein Praktikum zu bitten. Dort wurde er ebenfalls angenommen. Und schließlich mündete dieses Praktikum in das erste offizielle Engagement als Regisseur des damals erst 20-jährigen Walker. Walker trat außerdem in dem Videoclip zu der Single Somethings Got to Give vom John Butler Trio auf. Walker ist mit Brooke Harmon verheiratet, die er bereits bei den Dreharbeiten zu Wayne Wilson mittendrin und voll daneben kennenlernte. Die beiden haben einen gemeinsamen Sohn. Filmografie Als Schauspieler 1989 Die fliegenden Ärzte 1991 Proof der Beweis 1992 Code Vibrations 1993 Twist Total Eine australische Familie legt los 1993 Police S.Q. Gefährlicher Einsatz 1994 Quer durch die Galaxie und dann links 1994 zu 1997 Ocean Girl 1995 Mira Mira 1996 zu 1997 Wayne Wilson mittendrin und voll daneben 1996 zu 1997 Blue Healers 1998 The Silver Bramby 1999 zu 2000 Thunderstone Die Rückkehr der Tiere 2007 Spy Shop Als Regisseur 2003 zu 2004 Nachbarn 2004 Fergus MC P.Hale 2004 Blue Healers 2005 Home and Away 2005 Last Man Standing 2005 Holly Sears 2005 zu 2006 2006 Alceins 2006 zu 2010 H2O Plötzlich mehr Jungfrau 2007 zu 2008 City Homie Jede 2008 Elephant Princess Zurück nach Manjipor 2010 Dance Academy 2010 Not Available 2010 2012 Till Rake 2011 Small Time Gangster 2011 Angry Boys 2011 Wild Boys 2012 Apartment 23 2012 Jack Irish Bad Debs 2012 Jack Irish Black Tide 2013 Zachstone is gonna be famous Zachstone is gonna be famous